Das sei alles ein Märchen, erklären sie. Manche wollten sie unterwegs ausrauben, manche wollten sie auch die Kinder abschneiden. Aber was sollen wir denn machen? Uns bleibt nichts anderes übrig, als zu Gott zu beten, dass alles gut geht. Ich weiß, dass es Leute gibt, die uns abzocken und betrügen wollen. Die Schlepper bringen Flüchtlinge in ein sogenanntes Ghetto, einen Raum in einem Lehmbau. Hier kommen sie unter, bis sie das Geld für die Weiterreise zusammen haben. Hier begegnen wir Bilal aus Sierra Leone zum ersten Mal.